Also ohne Blitz. Seid alle da? Ja. So zeigen wir das. So was. Am besten, du rufst alle zusammen. Mann für Mann, so wie es auf dem Zettel steht. Hier sind die Rollen für jeden. Für das ganze Dorf, die ganze Gemeinde, die sich für fähig hält, an unserem Vorspiel vor dem Herzog und der Herzogin zu spielen, bei ihrem Hochzeitstag, bei Nacht. Erst tut das Benz, sag, wovon das Stück handelt. Dann liest die Namen der Schauspieler vor und kommt zum Punkt. Ja, unser Stück heißt die höchst bedauernswerte, beklagenswerte, klägliche Komödie und der grausame Tod von Pyramus und Thisbe. Ein sehr gutes Stück Arbeit, das könnt ihr mir glauben. Und spaßig. Aber jetzt liest die Namen der Schauspieler vor. Antwortet, welche Gruppe? Klaus Zettler, Polsterer. Bereit? Sag mir meine Rolle und dann los. Du, Klaus Zettler, spielst Pyramus. Was ist Pyramus? Ein Liebhaber oder Held? Ein Liebhaber, der sich umbringt, sehr heldenhaft. Das wird nicht ohne Tränen abgehen, wenn es wahrhaftig dargestellt ist. Wenn ich das mache, lass die Zuschauer ihre Augen im Auge behalten. Ich werde Stürme bewegen, ich werde Länge mal Breite lamentieren. Doch mein eigentliches Talent ist der Held. So pocht die Herkulesader, das Heldenblut. Ein Liebhaber ist kläglicher. Jetzt ruft die übrigen Schauspieler. Franz Flaut, der Taxifahrer. Laut, du musst Thisbe auf dich nehmen. Was ist denn Thisbe? So ein wandernder Ritterheld? Nein, das ist eine Lady, die Pyramus lieben muss. Nein, meiner Seele, lass mich mit meiner Lady spielen. Ich habe einen Bart. Das ist egal. Du sollst mit einer Maske spielen. Du kannst doch so leise, zart und süßlich sprechen, wie du willst. Wenn ich mein Gesicht verstecken darf, lass mich die Thisbe auch spielen. Ich werde mit meiner monströs leisen Stimme sprechen. Oh, Thisbe, Thisbe. Ob Pyramus, mein Liebster! Nein, du spielst Pyramus. Flaut, du die Thisbe. Ja, weiter. Irmgard Schlucker, Handarbeitslehrerin. Irmgard Fels. Irmgard? Ursula Schnauz, Friseuse! Uschi, beweg mich, die Uschi! Ich bin hier! Du, als Vater von Pyramus, ich selbst, Thisbes Vater, weil ich noch die Glaserin. Alles unter Dach und Fach. Hast du die Löwenrolle aufgeschrieben? Wenn ja, ich bitte dich, gib sie mir gleich jetzt. Ich brauche lang zum Lernen. Das kannst du extemporieren. Das ist nichts als Brüllen. Lass mich den Löwen auch spielen. Ich werde brüllen, dass allen das Herz aufgeht. Ich werde brüllen, dass der Herzog brüllt. Lass ihn noch einmal brüllen. Lass ihn noch einmal brüllen. Aber wenn du schrecklich brüllst, dann erschreckst du den Herzogin. Und die Damen, dass sie kreischen und das könnte uns Kopf und Kragen kosten. Das könnte uns Kopf und Kragen kosten! Einverstanden, Freunde. Wenn mein Brüllen die Damen in den Verstand bringt, hätten sie keine andere Wahl, als uns zu hängen. Aber ich werde meine Stimme derartig verstellen, dass ich brülle wie nur ein Täubchen an der Mutterbrust. Ich werde brüllen, als ich wäre eine Nachtigall. Du spielst keine andere Rolle als der Pyramus, denn Pyramus ist ein schöner Mann.
Ein eleganter Mann. Ein Bild von einem Mann. Ein Mann, den man nur an einem Sommersonntag sieht. Ein lebenswilliger, zuvorkommender Mann. Deshalb musst du Pyramus spielen. Gut, ich werde ihn auf mich nehmen. Also Leute, hier sind eure Rollen. Und ich muss bitten, flehen und fordern, sie bis morgen nach auswendig zu lernen. Wir proben im Wald eine halbe Meile außerhalb des Dorfes. Denn wenn wir uns im Dorf treffen, wird man uns hierher helfen. Unsere Pläne fliegen auf. Und in der Zwischenzeit werde ich einen Requisitenzettel schreiben. Und ich flehe euch an, bitte lasst mich nicht hängen. Wir werden dort sein. Und da können wir ganz absöhnlich und couragiert probieren. Macht's gut. Macht besser. Wir treffen uns bei der alten Eiche. Alles klar, also tschüss. Servus. Tschüssi. Bring to him.
Den Mann habe ich zur Hochzeit Sie versprochen. Tritt vor, Lysander! Der, mein Herr, hat dreist die Seele meines Kindes im Leib verhext und den Gehorsam, den Abverlangen, in sture Bocklichkeit verdreht. Stimmt sie der Heirat mit Demetrius nicht zu, so erbitte ich das alte Recht der Stadt. Denn sie ist mein! Und ich verlange, dass sie angetraut wird mit diesem Mann. Oder sie stirbt, wie festgelegt, durch das Gesetz. Was sagst du, Hermir? Sei doch vernünftig, Kind. Du solltest deinen Vater ehren wie Gott. Ein Gott, der dich in Schönheit komponiert. Dem du nichts bist als eine Form aus Wachs. Von ihm geprägt. Es liegt in seiner Macht, dich zu zerstören oder dich zu lassen. Demetrius ist doch ein braver Mann. Lysander auch. Für sich genommen schon. Doch weil hier die Stimme deines Vaters zählt, muss man dem anderen den Vorzug geben. Ich bitte euch höflichst, Fürst, mir zu verzeihen. Doch flehe ich euch an, sagt mir, was ist das Schlimmste, was geschehen kann, wenn ich Demetrius zum Mann nicht nehmen will? Entweder des Todes sterben oder abschwören. Für immer der Gesellschaft aller Männer. Deshalb befrage dein Herz. Bedenke deine Jugend. Prüfe dein Blut. Dass wenn du deines Vaters dich nicht beugst, die Nonnentracht dann auch ertragen kannst. So will ich darben, schmachten, sterben, ehe ich mein Recht als Frau zu seine Füße werf. Mein Herz kann diesen aufgezwungenen Bund von grober Männerschaft sich nicht beugen. Nimm dir Bedenkzeit. Und am neuen Mond, am Hochzeitstag, an dem das Band der Ehe Hippolyta und mich verbinden wird, sollst du bereit sein, in den Tod zu gehen. Wenn du deinem Vater ungehorsam bist und den Demetrius nicht nehmen willst. Wenn nicht, dann schwör im Kloster deine Tage, in Einsamkeit und Keuschheit zu verbringen. Geliebte Hermia, gib nach! Und du, Lysander, lass mir gefälligst mein Recht! Demetrius, du hast die Liebe ihres Vaters. Nimm ihn zur Frau. Lass mir Hermia. Du spottest! Witzbold, meine Liebe hat er. Und all was meines soll ihm gehören. Und all mein Recht an ihr, sie selbst, vermag ich an Demetrius. Ich bin, mein guter Fürst, aus gutem Haus wie er. Genauso reich, an Liebe noch viel reicher. Doch ich bin es, den die schöne Hermia liebt. Warum sollte ich mein Recht dann nicht verteidigen? Demetrius, ich sag's ihm ins Gesicht, hat Nedas Tochter Helena verführt, ihr Herz gewonnen. Nun die Scherben für ihn, verehrt hingebungsvoll, wenn ihm Gott ihn, diesen falschen, flatterhaften Mann. Ich muss gestehen, ich habe davon gehört und wollte mit Demetrius auch sprechen. Was dich betrifft, schlag dir die Flausen aus dem Kopf und geh hoch in deinen Vater. Demetrius, Egeus, kommt mit mir. Wir müssen uns um meine Hochzeit kümmern. Oh, no, mein Lord. Du bist so blass. So schnell verwelken deine zarten Rosenwangen. Mag sein. Sie braucht Regen. Ich helfe gern und spende ihnen gleich meine Tränen. Die wahre Liebe, die ging niemals glatt. Mal war der eine nicht aus gutem Haus. Oh, schlimm. Steht der eine höher als der andere. Oder der Altersunterschied war groß. Oh je, wenn alt, wenn jung sich einverleiben. Oder Freunde standen der Wahl im Weg. Oh Helle, kann die Liebe sein?
Oder wenn zwei sich finden, dann belagert sie Krieg, Tod oder Krankheit, sodass die Liebe verfliegt wie ein flüchtiger Ton oder ein Schatten, Trugbild eines kurzen Traumes. Schnell wie ein Blitz in rabenschwarzer Nacht, der Rasen sich am Firmament entlädt und ehe man noch sagen kann, sieh da, vom Schlund der Finsternis verschlungen wird. So schnell verdunkelt helle Liebe sich. Wenn die wahre Liebe immer leidet, lass uns Geduld aus dieser Prüfung lernen. Die Liebe ist ein wohlbekanntes Leid, der Traum und Tränen, Seufzer, Wunsch und Schmerz als ständiger Begleiter angehören. Schön gesagt, Helle. Drum hör mich an. Ich habe eine Tante. Sie ist Witwe. Sie ist vermögend und hat keine Kinder. Und ich bin so etwas wie ihr eigener Sohn. Ihr Haus liegt 7 Meilen entfernt von mir. Dort, Herr, soll unsere Hochzeit sein. Wenn du mich wirklich liebst, so schleich dich morgen Nacht aus eurem Haus. Und 1 Meile entfernt von mir, wo ich dich damals traf, mit Helena, an einem schönen Tag im Mai, dort werde ich auf dich warten. Schau, da kommt Helena. Schöne Helena, wo gehst du hin? Du nennst mich schön? Du weißt, dass ich's nicht bin. Demetrius liebt deine Schönheit. Du hast Glück. Das Augen doch wie Sterne. Die Musik ist deine Stimme. Süß, wie Lerchen singen. Dem Hirten sanft von fern im Ohr klingen. Alles mein, nur mein Demetrius nicht. Gäb ich es gern, hätte ich nur dein Gesicht. Wär mich, ihn zu betören, einen Blick, dass ich ihn an mich binde und geschickt. Ich schau ganz bös, er liebt mich trotzdem noch. Hört mein Lächeln, diese Künste doch. Ich fluch und schimpf, doch er geht auf in Liebe. Ach, wenn ihm meine Sehnsucht triebe. Je mehr ich hasse, umso mehr liebt er mich. Je mehr ich liebe, umso mehr hasst er mich. Er wird mich nicht mehr sehen. Du hast mein Wort. Ich gehe mit Lysander von hier fort. Bevor ich auf Lysander damals stieß, schien dieser Ort mir wie das Paradies. Doch was hat seine Liebe mir gebracht, die einem Himmel so zur Hölle macht? Wir weihen dich in unsere Pläne ein. Morgen Nacht, der helle Mondschein, sein silbernes Gesicht zum Wasser neigt, der Tau als Perlen sich am Grase zeigt, wenn Dunkelheit und Schlaf die Flucht verheeren, dann, Helena, wollen wir uns heimlich von hier stehen. Und dort, im Wald, wo wir Kindertagen gemeinsam in den Primelbetten lagen, Geheimnisse auftauschen miteinander, dort treffe ich heute Nacht meinen Lysander. Adieu und denk an uns. Noch einen Kuss. Ich wünsche dir alles Gute mit Demetrius.
Das Glück trifft manche oft, doch andere nie. Man sagt, ich wär grad so schön wie sie. Was hilft's, Demetrius, er lässt mich stehen. Was jeder andere sieht, will er nicht sehen. In Hermias Blick vernarrt ist er und irrt. Mich haben seine Blicke ganz verwirrt. Und weil er durch Hermias Art so stark erhitzt, bin ich von heute auf morgen abgeblitzt. Thank you.
über Berg, über Tal, durch den Schritt, übers Himalaya, durch den Park, auf zahmen Pfad, durch die Fluten und das Feuer. Alle Zeit und überall flieg ich gleich dem Mond zum All. Diese Elfenkönigin, sprühe Tau aus Gras und Grün und gib ihr Primmeln zum Geleit, Punkte auf dem wütenden Kleid. Ob ihnen gleich für süße Nürn, schwirren Elfen durch die Luft. Hallo, du Geist, wo treibst du dich herum? Ich geh und Tautopf im Gras zu und Primmeln mit dem Pferdopf. Adieu, Geisterklau, ich muss jetzt gehen. Meine Königin erscheint mir entgegen. Oh, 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 Titania soll sich heute Nacht nicht zeigen. Der König will sein Unwesen hier treiben. Mein Oberon, voll Wut und ärger Schnaub, dass sie ein indisches Königskind geraubt. Nun will er den Wechselknab für sich allein und seine Dienste haben. Doch, mit Gewalt hält sie den Bub zurück. Zärtelt ihn, nennt ihn ihr höchstes Glück. Trifft sich ihr Weg im Wald, im Heim, im Feld, an klarer Quelle und am Sternenzelt. Was streiten Sie, dass jeder Elf erschrickt, in einen Erbsenbecher kriecht und sich vertritt? Ich weiß nicht, was ich von dir halten soll. Bist du nicht die so eine boshafte Schautroll, der nichts anderes im Sinn hat, außer Schabernack? Der Wanderung tritt im Zickzack und Mädchenjagd? Doch, wer dich umfällt heißt, dem bist du gut, ein Liebesvergleist. Bist du nicht er? Ich bin's ganz recht. Bin fröhlich, pfiffig, gut bin ich und schlecht. Zum Lachen bring ich Oberon mit Witz. Dem Geist, der Poltergeist im Nacken sitzt. Doch jetzt mach Platz für meinen hohen Herrn. Hier, meine Königin, er soll sie scheren. Übel getroffen, Untermond. Du Luder! Nein, Tammel Oberon. Kommt, Elfen. Dem habe ich Bett und Umgang abgeschworen. Weg, kleine Hur! Bin ich denn nicht dein Mann? Dann muss ich deine Frau sein. Du hast dich doch nur vom Feenland davon gestohlen, weil deine liebestolle Amazone den Theseus heiratet und kommst hierher, ins Freudenbett sie lustvoll zu geleiten. Impertinent! Wie kannst du nur, Titania, mir die Hippolyta zum Vorwurf machen, weil du noch ein Verhältnis mit Theseus hattest? Fantasie deiner Eifersucht. Auf Berg, im Tal, in Wäldern oder Wiesen, bei Kieselquellen und Wasserfällen. Niemals! Seit Sommeranfang haben wir viel einander getroffen, um vom Wind bewegt zu tanzen, ohne gestört zu sein. Durch dein Gezänk. Dann ändere es doch. Es liegt an dir. Wieso verweigerst du mir meinen Wunsch? Ich möchte doch nur den kleinen Buben haben. Für mein Gefolge. Gib doch endlich Ruhe. Du kannst mir dieses Kind niemals bezahlen. Denn beste Freundin war mir seine Mutter. So manche Nacht in Indiens würziger Luft haben wir vertraut im Zwiegespräch verbracht. Sie, Sterbliche, verschied bei der Geburt. Ihr zuliebe ziehe ich ihn auf. Und um ihretwillen gebe ich ihn nicht her. Wie lange gedenkst du im Wald zu bleiben? Kann sein, bis nach Theseus Hochzeitsfest. Doch wenn
wenn du brav mit uns im Reih tanzt und unser Mondfest sehen willst. Komm mit, sonst geh und störe meine Kreise nicht. Gib mir den Jungen! Und ich folge dir. Nicht um dein Elfenkönigreich! Kommt, denn wenn ich bleibe, krachen wir zusammen! Dann geh doch! Kommst du mir nicht aus diesem Wald, bevor ich dich für deine Frau bestraft habe! Komm her, mein lieber Puck, komm! Erinnerst du dich, wie ich einst auf einer Felsenklippe saß und eine Meerjungfrau so süß und voller Harmonie sang, dass gar das raue Meer bezählt und Sterne rasend schnell aus den Sphären schossen, um sie singen zu hören? Ja, ja, ich weiß noch. Und genau in diesem Moment sah ich, du nicht, wie Amor zwischen Himmel und Erde flog und eine Priesterin ins Visier nahm, die dort im Westen thront und sein Liebespfeil so kraftvoll ließ vom Bogen schnellen, als wollte er 100.000 Herzen treffen. Der Pfeil jedoch, ich gab drauf Acht, flog auf eine kleine Blume dort im Westen. Bring sie mir, ich zeigte sie dir einst. Ihr Saft im Schlaf aufs Augenlid geträufelt, lässt Mann wie Frau verrückt vor Liebe werden nach jeder Kreatur, die sie nur sieht. Hol es mir! Ich lege einen Gürtel um die Erde. In 40 Minuten! Hab ich dieses Kraut? Dann tropfe ich aus der schlafenden Titania ins Auge. Und was sie sieht, wenn sie wird wach, sei es Bär, sei es Gepard, sei es Jaguar, sei es ein kleiner Affe, sei es ein großer Affe, das soll sie voller Schmerz und Lust verfolgen. Doch wer kommt da? Unsichtbar wie ich bin, kann ich die beiden im Gespräch belauschen. Helena! Helena! Ich lieb dich nicht! Darum verfolgt mich nicht! Wo sind Lysander? Und die schöne Hermia? Ich werde ihn töten! Denn sie tötet mich. Du sagtest, sie flohen in den Wald. Nun steh ich hier, werd wild in dieser Wildnis. Und finde meine Hermia nicht. Drum scher dich weg und lass sie mich sehen. Du ziehst mich an, hartherziger Magnet. Und doch ziehst du kein Eisen an. Mein Herz, stark wie Stahl. So zieh mich nicht mehr in den Bann. So werde ich dir nicht länger folgen. Lock ich dich an? Mach ich dir Avancen? Sag ich's dir nicht offen ins Gesicht? Ich liebe dich nicht! Und kann dich auch nicht lieben! Whew.
als Frau dich in Verruf, wenn du die Stadt verlässt und dich einen wildfremden Mann hinwirfst, der dich nicht liebt. Dein gutes Herz und deine Tugend sind mein Schutz. Wenn ich dich sehe, ist alles hell. Nun gut. Ich werde mich vor dir verstecken und überlasse dich den wilden Tieren. An einem Hang voll Thymian so grün, wo Primeln und auch Veilchen blühen. Dort hat Titania so manche Nacht vom Blumenduft im Schlafgewiegt verbracht. Dort werde ich ihr den Saft ins Auge träufeln und lass böse Fantasien ihr Hirn verstopfen. Nimm auch davon und such ein Mädchen, was hoffnungslos verknallt in einen stolzen Burschen aus dem Ort. Tropf Öl ihm ein und sieh zu, dass wenn er wacht, sie sofort im Auge hat. Du erkennst ihn aus der Kleidung aus der Stadt. Doch tu es mit Bedacht und bieg es so hin, dass er am Schluss sie mehr liebt als sie ihn. Keine Sorge, es wird geschehen.
Schlaf. Dann auf zu euren Pflichten, wenn ich ruhe. Doppelt sind Schlangentier, Stacheln, Igel unsichtbar. Meuchen sind weit weg von mir. Kommt der Königin nicht nach. Nachtigall im leisen Klang singt zu unserem Nachtgesang. Kling, Klang, Nachtgesang. Kling, Klang, Nachtgesang. Kommt, ihr Spinnen, bleibt nicht da. Stört ihr Spinner mit den Schlummer. Schwarze Käfer, bleibt nicht da. Würmer, Schnecken, macht nicht Kummer. Nachtigall im leisen Klang singt zu unserem Nachtgesang. Kling, Klang, Nachtgesang. Kling, Klang, Nachtgesang. Was du siehst, wenn du wirst wach, gleich zu deinem Romeo mach, sei es Gepard, Jaguar oder Luchs, sei es Bär oder Schwein mit Borstenhaar, soll dein Allerliebster sein. Come in, sweet love of mine.
probieren. In die Liebe wird taktieren. Nacht und Stille! Oh. Ist da wer? Hemd und Hose? Trägt doch der! Er ist der Schurke, der laut Text das schöne Mädchen hat verhext. Wirst du wach, lustig treiben, schlaflos, ohne Rast zu bleiben. So erwache, wenn ich gegangen bin, denn ich muss jetzt schnell zum Oberrock. Du kannst mich töten, Liebster! Aber bleib stehen! Los! Scher dich weg, lass dich nicht mehr sehen! Du lässt mich hier im Dunkeln! Du bleibst! Ich warne dich! Ich gehe allein! Mir geht der Atem aus! Von all dem Jagen! Je mehr ich bitt, muss unglücklich ertragen! Auf Hermias Seite! Nur dort spielt das Glück. Man liebt ihre Augen, ihren Blick. Ich aber, es ist kein Wunder, dass mich Demetrius wie ein wildes Monster fliehen muss. Doch wer lebt hier? Lysander. Und sein Nein, ich sehe kein Blut. Kann er denn am Leben sein? Lysander, so wenn du lebst, dann mach auf! Oh, schöne Helena! Die Natur zeigt wahre Schöpferkraft! Thank you.
zufrieden. Zufrieden? Mit ihr? Verlorene Zeit? Die öden Stunden mit ihr tun mir leid. Nicht Hermie, du sollst meine Liebe haben. Wer tauscht die Taube gegen einen Raben? Warum wurde ich nur für solchen Spott geboren? Hast du mich wie dein Hund auserkoren? Wie man ein Mädchen nur so kränken kann, der so viel Leid schon wurde angetan. Schlaf, Herr, schlaf. Und komme Lysander niemals wieder nach, wie man von übermäßigem Genuss und von zu viel Schleckereien kotzen muss. Fast bei deinem Anblick Brechreiz mich. Noch mehr als alle anderen hasse ich dich. Nur ein möchte ich wie ein Ritter. Dir, Helena, gehört all mein Begehren. Nein! Wir haben
den Strahl des Mondes vom Gesicht und dient ihm Elfen. Das ist eure Pflicht. Kommt, führt sie denn mal weg, geviert. Denn wie auch die kleine Blume lamentiert, wenn man die Lust nicht nehmen lassen will. Verschließt im Auge Mund und bringt ihn still. Und was an ihrem Blick wohl zuerst gefährt?
Quatsch. Und als der Regisseur ihn ruft, den alles, kommt ein Klopp. Und außer Rand und Band nimmt jeder dort die Füße in die Hand. Der eine zittert und der andere bläst zu Hilfe, Mut! Und voller Irrsinn ziert, ich schicke sie fort. Und wie wir abgesprochen, lasse ich die Königin sogleich erwachen und sich verliebt uns nach dem Abschluss machen. Das läuft ja prächtig, mein Puck. Aber hast du denn auch so wie geplant dem jungen Spund den Saft ins Auge injiziert? Es ist... Ich kann nicht schlafen, so passiert. Zur Seite. Das ist die Frau. Doch das ist nicht der Mann. Ich liebe dich. Doch du bist grausam roh. Nicht dein schlimmster Feind behandelt man so. Zu dir sollte man viel gemeiner sein. Ich habe einen Grund, dich anzuschreien. Wo ist mein Missander? Was hast du denn getan? Den Hund will ich hier zum Fraß feuern. Hau ab, du Hund! Gehst mir auf die Nerven. Er lebt. Und ist, soweit ich weiß, wohl auf. Er ist wohl auf. Ich bitte dich. Schwör darauf. Was kriege ich? Wenn es die Wahrheit ist. Ein Privileg, das du nie mehr vergisst. Ob lebend oder tot. Ich hasse dich und ich verlasse dich. Ah!
denn jeder weiß, dass Hermir ein Herzblatt ist. Du mir, Helena, mein Ende. Sie lieben, bist du mein Ende. Solche Gemeinheit von euch! Nimm du doch Hermia. Werd mit dir alt. Ich will sie nicht mehr. Sie lässt mich kalt. Helena, glaub ihm nicht. Du! Unterschätze meine Treue nicht. Sag doch! Warum hast du mich verlassen? Ich wollte die wahre Liebe nicht verpassen. Two!
mir. Sie braucht dich nicht. Wenn du es magst, so folge mir, damit wir uns um das Recht auf Fellen prügeln. Folgen? Ne? Nein! Thank you.
kreuz und quer, kreuz und quer. Ich jag sie alle hin und her. Fürchten sollen sie sich an mir. Kobolde, jag sie hin und her. Oh, da kommt schon einer. Komm raus, Demetrius. Sag, hörst du mich? Thank you.
meinen Kopf. Jede Munition, ihr frei, ob es funktioniert, ist einerlei. Arme Bauern, alles Gute. Jeder Held kriegt seine Stute. Thank you.
Wach auf, meine süße Königin Titania. Mein Oberon! Was ich im Traum sah, war schlimm. In meinem Arm ein Esel lag. Da liegt dein Liebster. Was ist geschehen, sag? Oh, wie sie mich jetzt abstößt, die Visage! Beruhige dich. Geist, nimm den Kopf ihm ab. Wenn du erwachst, glaubst du wie zuvor, du Schaf. Musik! Komm, Königin, reich mir deine Hände. Lass uns, damit sich der Traum zum Guten wendet, in neuer Harmonie verbunden sein. Damit wir morgen Nacht bei Mondschein auf Theseus Hochzeit den Paaren Glück und Segen mit auf den Weg ihrer Zukunft geben. Thank you.
halb schlafend, halb erwacht. Ich glaube, ich kam mit Hermia in den Wald und wir wollten fliehen, um fern von dem Gesetz. Genug! Es reicht! Davonstehen wolltest du hier und dich und mich, Demetrius, betrügen. Dich und deine Frau und mich als Vater um der Zustimmung zum Ehebund. Mein Herr, ich wusste, durch die schöne Helena und ihre Flucht. Voller Zorn verfolgte ich sie bis hierher. Doch, guter Fürst, eine höhere Macht und höher muss sie sein, erscheint mir die einzigste Leidenschaft. Zu Hermia, wie weißer Schnee, der Schmolz einer Nichtigkeit aus vergangener Kinderzeit. Und widerhallt ihm jetzt die Herzenskraft. Mein Brennen und Glühen gilt nur Helena. Nun denn, also lasst uns, und damit setze ich mich Ägäus über dich hinweg, im Tempel die Liebespaare ewiglich verbinden. Und somit auf uns selbst. So kommt die Gute. Über fernen Bergspitzen ist sich heller Wolkenlust, so scheint mir das. Und ich sehe alles doppelt, kann verschwommen. Auch ich. Yeah.
abgestoßen. Aber jetzt komm, auf die Kamera, komm mal her! Das ist wirklich wahr. Und hier
von der Witwe beide Seiten, die unser Paar zum Flüstern stets verlangt. Das ist die geistreichste Wand, die ich jemals habe reden kann. Führer muss leer sich der Wand holen. Hochgrimmig, dunkle Nacht, schwarze Nacht, o Nacht, die immer ist, wenn Tag nicht ist. O weh, Nacht, die alles dunkel macht. O weh, das Tispe, ihr Versprechen nicht vergisst. Ob meine Tispe mich hier nicht vergisst, dass meine Tispe ihren Schwur nicht vergisst. Und du, o Süße, o liebe Wand, damit ich durchschauen kann, zeig mir dein Loch. Hab Dank, die Götter mögen mich nicht. Was sehe ich? Schön Tispe, sehe ich nicht? O böse Wand, was sagst du meine Zücken? Verflucht, o Stein, wirst du mir hinters Licht? Ich meine, da die Wand doch lebendig ist, sollte sie doch zurückfluchen können. Nein, das soll sie nicht. Hinters Licht ist Tispes Stichwort. Sie muss jetzt auftreten und ich muss sie durch die Witze erspielen. Ihr werdet sehen, es wird sich genauso zutragen, wie ich das sage. Hier kommt Tispe. Meine Frau. Oh.
dein Güterglanz wird golden glitzern strahlen in Tisbes traulich treuen Angesicht. Doch halt, Oschrei! Verdammt, ein Fleck! Doch halt, sieh an, ich armer Mann! Doch halt, o Pein, das kann nicht sein! Welch Unglück bin ich drin! Ihr Augen schauen, o wie mir grau, mein süßes kleines Küken, dein Makelblut, was voller Blut! Ihr Schein, ihr Vogelbild! Kommt, schneidet nur die Liebesschnur! Krach! Quetsch! Okay. Meiner seligster Mann, tut mir leid. Warum, Natur, hast Löwen du erschaffen, dass dieses Biest mein Schätzchen dir floriert? Die schönste Frau, sie ist dein Wahl erschaffen. Sie lebte, liebte, lachte und schmiert. Komm, trete jetzt das Schwert verletzt, den Pyramus, den Nippel, der längst jetzt erhüpft. So, so sterbe ich von dir geschoben. Jetzt bin ich tot. Aus ist die Not. Gen Himmel fliege ich hin. Sonn, du Maschler. Mond, du Gär. Bin hin. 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 Kommt, treue Schwert! Kein Wunder.